Und damit willkommen zurück zu Mario Galaxy 1 Let's Play. Ja. Und wir machen die letzten zwei Kuppeln in diesem Part. Und das Finale. Ja. Lila Münzen im farbenfrohen Wald. Wird wieder frohes Geschneide, bin ich ganz ehrlich zu euch. Das wird ein witziges Geschneide. Weil überall sind die Scheiße jetzt verstreut. Achso, sind sie diesmal nur auf dem Parcours? Ich hab gedacht, die werden diesmal komplett über die ganze Map verstreut, aber nope. Sieht wohl nicht danach aus. Okay. Habe ich mich aber jetzt gewundert. Das ist schon verbunden. Da nicht. Bloß keine Münze vergessen, das wäre dumm. Dann müsste ich noch mal alles noch einmal neu machen. Und da hab ich gar keinen Bock drauf. Nein, das ich nicht. Und das hab ich nicht. Was? Hast du schon 50 Lila Münzen? Ja. Anscheinend gibt er einem den Tipp, dass man nur 50 zu dem Zeitpunkt. Danke, Bruder. Aber ich habe schon 50, ja. Ich finde es gut, dass sie manchmal sagen, yo, du brauchst so und so viele. Ich finde es gut, dass sie sowas machen. So, jetzt sind wir bei 70 gleich. Was schlimm werden kann, ist die Kanonenflore Galaxy. Bis hierhin gibt es 70. Alles klar, bis hierhin gibt es 70. Spoilert. Ach, sag mir bloß, es gibt jetzt mehr als die Zahl. Sag bloß, es gibt mehr. Oh, bitte, bitte. Hab verkackt. Ist mir egal. Ja, ich hab verkackt. Sonst kriegst du gleich einen auf den Schnauzer. Fünfundneunzig, 96, 97, 98, 99, 100. Alle.
Farmfroh, Galaxie. Als nächstes eine Spielzeugschachtel. Jetzt kommt das, was ich gemeint habe mit lila Münzen auf Mario, ne? Bitte nicht. Bitte nicht. Lila Münzen auf Luigi. Ach, nicht auf Mario, sondern auf Luigi. Bitte kein Zeitlimit. Bitte kein Zeitlimit. Doch, es ist Zeitlimit. Natürlich jedes Mal, wenn man diesen Sound hört, dieses Ganz ehrlich, ich hole erst die untersten. Das ist ja gestern nicht so gut gelaufen. Das ist ja gestern nicht so gut gelaufen. Das gibt eine Anzeige. Du willst mich doch verarschen, oder? Ey. Fuck. Das Schönste ist ja, ich kann mir auf den Blick so richtig warten. Oh wow, ist schon gar nicht mehr möglich, ne? Ich feiere mich selber, dass ich mir gerade so den Weg verschissen habe. Achso, ich habe gedacht, man muss alle einsammeln. Oh mein Gott, Mann. Ich habe gedacht, man müsste alle einsammeln. Da hätte ich die Scheiße natürlich nicht eingesammelt, die schwierigsten. Egal. 4 Sterne nur noch. 4. Komm. Dann noch einmal Bowser und Spaß. Warte kurz, ich schneide bis gleich. So. Ich habe ihn extra auftauchen lassen. Oh. Die Münzen.
Bremse im Reifen ausschmiert. Oh nein. Sag mir bitte, aber die kann nicht irgendwo... Ey, bitte. Sag mir, die sind im Wasser. Na, anscheinend nicht, weil... Sieht nämlich nicht ganz danach aus. Okay, aber schneide sie eh wieder zurecht. Nummer 10. So, hier ist Nummer 23, 24 und 25. Hier ist Nummer 26, 27, 28. Ja, legit. Sieb, 8. Oh. Da sind wir. Let's go. So, damit haben wir es. Auch mit dieser. Jetzt noch 3 Power Stars. Und dann sind wir schon fertig für diesen Part. Und ich weiß, dass der Arsch lang gehen wird, aber ich wollte das Finale einfach in und die letzten Sterne einfach in ein Part packen. Let's go. 3 letzten Sterne. Oh, da. Hier müssen wir auf dem Geisterschiff. Und nein. Scheiße. Gut, dass ich nochmal nachgucke, ob da unten was ist.
Hier ist noch eine. Das ist Nummer 20. Ja, auf jeden Fall. Ich habe halt nicht so viel zu kommentieren aktuell, weil ich ein bisschen mich konzentrieren, um halt in meinem Gedächtnis zu behalten, welche Münzen wir schon haben. Zum Beispiel Becke. Shit. Schon 41 Münzen. ...45... Der lässt es gut gehen. Und ich so, nö, ich hab keine Probleme. Jetzt lass mich in Ruhe. ...73 Münzen. Aua. Jetzt sind hier die... Wie soll ich denn da hinkommen? Ich hätte schon eine Vermutung, aber die ist ein bisschen rustikal. Und so, da haben wir's. Yay! Aua, meine Füße. Krax. Oh. Let's go! Nur noch 2 Sterne. Und dann haben wir es schon wieder zu 100% das Spiel. Krass. Und dann kommt 2023 der Luigi Galaxy Run. Die lila Münzen im Feuerkessel. Ach du Scheiße. Ich glaube, das wird auf Zeit sein. Nein, sogar nicht. Krass. An der Musik kann man ja hören, ob's wie sage ich das jetzt? Ob's... Oh, Digga, ich bin so
dumm. Ich kann nicht mehr reden. Ob es Zeitangriff ist, genau. Zeit. Ob es auf Zeit ist oder ob es auf normal ist, weil da hörst du eigentlich so ein also einen hetzenden Ton anstatt der richtigen Musik. Gib mir mal das Leben her. Können wir mich noch gut gebrauchen, weil ich kann mir vorstellen, dass die letzte lila Münzen-Mission richtig schwer wird. Kann ich mir gut vorstellen. Warum ich mir das vorstellen kann, ich weiß nicht. So, okay, let's go. Was kannst du eigentlich? So, hier sind wir wieder. An gewohnter Stelle und wieder mal halb tot. So. Nicht schon wieder sterben, bitte nicht schon wieder sterben. Gib mir eine Münze, danke. Yay! Noch ein paar Münzen. Nein, nein, bitte nicht noch mal sterben. Ey, bitte nicht noch mal.
Ich werde heulen, wenn ich jetzt nochmal sterbe. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich habe kurz die Fresse gehalten, weil, ey, das hätte auch richtig schief gehen können. Oh mein Gott. Und jetzt, letzter fucking Stern. Und dann haben wir das Let's Play zu 100%. Dann fehlt eigentlich nur noch das Vorlesen der Bücher. Aber das mache ich mit jemandem zusammen. Und das ist die Kanonenflotte. Galaxie. Die Liedermünzen der Raumflotte. Das sieht ja ganz cool aus. So, ich würde sagen, legen wir los. Letzter Stern des Spiels. Letzter Stern des Spiels, wie gesagt, ne? Hier muss... Hier wird es nochmal auf alles ankommen. Und danach nochmal Bowser. Stabil. So, hier sind wir wieder. Nicht noch eine lila Münz vergessen. Bitte nicht noch eine lila Münz vergessen. Das ist ja so dumm, wenn ich jetzt noch eine lila Münz vergesse. Gott, bitte nicht. Oh.
Ich wollte gerade schon sagen, wo ist die letzte Münze? Dieser Part geht einfach gerade gut gemacht. Du hast bis zum Ende durchgehalten. Dankeschön. Dankeschön. Wir haben alle 120 Powersterne, Digga. Und damit ist der Countdown nun wieder auf 0. Und das heißt, wir werden es zu Ende bringen. In diesem Part. Wir haben nun genügend Sternkraft, um in eine andere Welt zu reisen. Dort lassen uns vorher die retten. Ja. Dann lass uns hingehen. Nicht nochmal. Wir geben uns die scheiß Intro nicht nochmal. Die Schicksalsuniversums. Oh mein fucking Gott. Halt die Schnauze. Wir wissen ja, um was es geht. Oh mein Gott, Mann. Also es geht das letzte Mal zum Finale. Jetzt sind einige Fragen natürlich zu Recht, warum machst du das Finale nochmal? Wir müssen es spielen, um die kompletten 100% zu haben. Es ist eigentlich auch ein bisschen ankotzend, dass ich das Finale zweimal spielen muss und dass es nicht reicht, einmal zu spielen. Aber naja, sinnvoll ist anders. Ja genau, ja genau. Ich mache jetzt einfach so viele Long Jumps, wie es nur geht. Nein. Oh mein Gott. Oh, buhu! Da spiele ich dir doch glatt eine traurige Weise auf der kleinsten Violine der Welt. So, weiter geht's. Das Finale ein zweites Mal zu bestehen. So, weiter geht's. Komm, nicht anhalten, einfach weiter. Okay, let's go. Nein. Spaß. Du hast versucht, Zeit zu sparen. Und nicht erst um 12 fertig zu werden. Als hätten wir den finalen Kampf nicht schon vor 3 Parts gesehen oder so, ne? Ist ja nicht so, als ob wir den Kampf vor 3 Parts erst gesehen hätten.
Hallo Bowser. Alter, bitte, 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 bitte. Bitte überspring das Dummschwätz. Bitte überspring das Dummschwätz. Bitte. Ja, ja, halt's Maul. Halt's Maul heißt's. Halt's Maul. Du kannst nichts. Ach, leck mich. Putz. Bastard. Bastard. Stirb. Arschloch. Boots! Der Bowser-Kampf ist aber immer noch am besten. Am besten finde ich. Und jetzt geht's ins die heiße Phase. Basti. Boots. Boots. Ja, streng halt mal mehr an, Mann. Jetzt geht der Part schon über eine Stunde. Ich schneide euch eh zurecht, dass es nicht über eine Stunde geht. So, oh. Still. Bitte, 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 lass mich aber dann überspringen. Scheiß mit dem Sterben. Weil nochmal will ich mir die ganze Zwischensequenz nicht angucken. Ich glaube, das braucht ihr Anne, wenn wir es erst für 3 Parts geguckt haben. Ach Gott, wir müssen es nochmal angucken. Egal.
Oh fuck. Ja, das Sternbaby wurde wieder geboren. Ja, das haben wir doch schon gesehen, Mann. Oh. Super Mario Galaxy. Ich überlege gerade schon, was ich dem Spiel für eine Bewertung gebe.
das war's jetzt aber wirklich mit Super Mario Galaxy. Ja, wir kommen zu den Credits. Also mit dem Let's Play ist es, ja, kann man sagen, vorbei. Ja, es kommen ja noch ein paar Bonus-Parts, aber die sind eher so Geschichte und ein paar Tierlists. Aber mit dem Let's Play zu Super Mario Galaxy sind wir fertig. Ja. Naja, fast. Also es fehlt noch der 121. Stern, aber den mache ich sobald wir, wie heißt es, sobald wir Luigi Galaxy 2023 fertig haben, bringe ich den 121. Stern auch für Mario Galaxy, dem Hauptspiel. Ja. Das Spiel war an sich ganz in Ordnung, also an einigen Passagen hat mir sehr gut gefallen. Es war ein besonderes Spiel in dem Sinne, weil es war mein Kindheitsspiel. Nur so krass wie ich es in meiner Kindheit in Erinnerung hatte, so spockschwer ich es auch in meiner Erinnerung hatte, war es letztendlich nicht. Ja, größtenteils bin ich gestorben aus eigener Dummheit. Zum Beispiel, aber die Challenge-Sachen zum Beispiel, die waren nicht so schwer, wie ich es in Erinnerung hatte. Zum Beispiel Testblase hatte ich einfach nur Ungeduld wahrscheinlich. Da hätte ich einfach nur Geduld haben müssen und hätte halt auch, hätte ich es auch durchgehabt. Dann das zweite ist, dass manche Sterne einfach, ich finde, nicht so ganz sichtbar waren, was man so tun musste, bin ich ganz ehrlich. Also bei manchen war ich mir nicht so sicher, was ich jetzt überhaupt zu tun habe. Also bei den Geheimsternen zum Beispiel. Ja, aber trotzdem im Großen und Ganzen hat mir das Spiel sehr, sehr gut gefallen. Ich gebe ihm, also trotz meiner ganzen Kritikpunkte und dass man halt mit Bewegungssteuerung die Blase, den Ball und das Surfen machen musste, gebe ich dem trotzdem eine gute 8,5 von 10. Also kann man sagen, eine 85 von 100, könnte man dazu sagen. Ja. Es ist halt Nostalgie sehr viel gewesen, das Spiel für mich. Ich verstehe auch jeden, der sagt, yo, Mario Galaxy mag ich so gar nicht. Ja, ich hätte auch nicht, sagen wir es mal so, hätte ich es nicht als Kind sehr viel gespielt, dann würde ich wahrscheinlich nicht so feiern. Aber ja, ist egal eigentlich. Ich habe als Kind halt sehr viel gespielt, deswegen wollte ich es unbedingt spielen als Let's Play. Hier ist es als Let's Play. Und ja, ich bin zufrieden mit dem Let's Play zu Super Mario Galaxy. Und das war auch mein erstes Projekt, was ich auf diesem Kanal beendet habe. Und ich hoffe, es werden noch mehr folgen. Ich wünsche euch noch viel Spaß. Aber es hieß noch, wir haben irgendwas freigeschaltet. Thank you so much for playing my game. Ah, siehste, da ist noch eine Cutscene. Mhm. Oh lol. Vielen Dank. Ich werde auch in Zukunft von dem Stern aus über euch wachen. Das war süß. Das
jetzt? Oh mein Gott. Stimmt, das hat ja eine Verbindung. What? Oh. Super Luigi Galaxy. Du kannst jetzt mit Luigi spielen. Jo, das speichern wir natürlich safe. Und wir schauen, ich zeig's euch. Wir haben das Spiel abgeschlossen. Geschafft. Jetzt könnte ich auf Luigi switchen. Mario. Und wir könnten mit Luigi in Run beginnen. Aber das werden wir erst 2023 tun, wie gesagt. Wahrscheinlich um die gleiche Zeit. Aber wir schauen mal. Wir lassen uns mal überraschen. Vielleicht kommt auch Nintendo und Co. um die Ecke und sagen so: Yo, Bro, du bist bis nächstes Jahr noch beschäftigt mit Videotiteln. Zum Beispiel, es kommt ja demnächst Sonic Frontiers und Pokémon Gamecine raus. Und wir wollen ja auch noch Metroid Dread fertig kriegen. Und Plants vs. Zombies. Und ich würde mich über ein Abo sehr schön freuen. Dann würde ich sagen, war es das an dieser Stelle mit Mario Galaxy.